Also Leute, das da ist der Fifi. Und zwar haben wir den Fifi genannt, weil wir noch keinen besseren Namen gefunden haben. So, Dali, Sali alle, heute machen wir mal etwas Spezielles. Und zwar nicht irgendwie ein Quest oder irgendwie eine Aufgabe, die wir unbedingt machen müssen, damit der Spielverlauf weitergeht, sondern ich mache heute mal ein paar Sachen mit euch, die ich schon lange mal machen wollte. Wie zum Beispiel einen Hund adoptieren, eine Roomtour. Ich lerne mein neuestes Haustier kennen. Das ist noch nicht ein Hund, das ist ein anderes. Das, was ich im letzten Video, die was gesehen haben, wissen, das, was ich mal im letzten Video zugetan habe. Und ja, ich würde sagen, legen wir los. Let's fetz! Ein Kampfhund ist eine gute Begleitung und ein guter Schutz. Gut, hier bitte. Wenn es sein muss, folgt er euch ins Reich des Vergessens und wieder zurück. Jawohl, Leute, wir sind Besitzer von einem neuen Hund. Respektive von einem Hund. Ich habe noch keinen Hund gehabt bis jetzt. Wie sollen wir ihn nennen? Schreibt es in die Kommentare rein. Wenn wir irgendeinen coolen Namen finden, dann werden wir ihn so nennen und sonst nenne ich ihn einfach Hund. Bis dann nennen wir Hund. Okay? Komm, Hund, komm. Kommst mit? Kommst mit? Ui! Let's fetz. Komm, ich zeig euch das neue Zuhause. Genau, unser neues Zuhause habe ich euch nämlich auch noch nicht gezeigt. Das müssen wir jetzt ändern. Da haben wir nämlich im Kampf erobert, das Haus. So, darf ich mir vorstellen, das Haus hier ist unseres. Dabei ist es nicht wirklich unser Zuhause. Oh, jetzt kommt gerade ein Drache. Moment. Den machen wir noch schnell fertig da oben. So, komm, Drache. Komm, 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 komm. Und stehen, ne? Jawohl. Das ist mir zu langweilig. Da gehe lieber mein neues Haus. Gut. Hereinspaziert. Tönt episch da drinnen, ne? Also Leute, das da ist der Fifi. Und zwar haben wir den Fifi genannt, weil wir noch keinen besseren Namen gefunden haben. Und Moment. Ein bisschen leislicher machen, oder? Findet ihr das auch ein bisschen laut? Gut, nochmal zurück zum Fifi. Den haben wir so genannt, weil wir noch keinen besseren Namen gefunden haben. Ich bin offen für Vorschläge und so lange nennen wir ihn einfach Fifi. Und den Hund, den nennen wir Hund, bis wir einen guten Namen für den Hund gefunden haben. Einverstanden? Wunderbar. Also. Hundi. Ja, du gehst nicht heim. Bleibst da. Bleibst jetzt mal da fürs Erste. Gut. Also, da hinten haben wir so ein bisschen unseren, keine Ahnung, Krempelkammer, wo wir ein bisschen Bücher haben, ein bisschen zum Schlafen. So ein bisschen Tresor haben wir auch da hinten. Wir haben noch nie eine Roomtour gemacht. Anyway, aber das Wichtigste kommt jetzt. Da hinten haben wir nämlich unsere Waffenwand. Und da bewahren wir unsere epischen Stückchen auf. Unter anderem der Elfen, zwei Händer der Feuerbrunst, den Stab der Blitze und. Genau, und unten dran, unteren Stock, können wir unsere Rüstungen so an die Puppe hängen. Oder da zum Beispiel die Kapuze, die die Lydia ab und zu hat. Die könnten wir jetzt nicht wieder mal anlegen. Oder? Bin ich voll dafür. Eben, es gilt eine Kapuze. So. Eure. Ich gebe euch Deckung. Ich stehe zu eurer Verfügung. Gut, Lydia, du kommst über von mir Deutschunterricht. Besser nicht. Das darfst du mir geben. Hier kommst du über. Wunderbar. Geht Gut. ihr voran. Da kommt die Puppe das Diadem über. Perfekt. Gut, weiter geht's. Ah, ich wollte eigentlich noch meine Waffe da unten zeigen. Da unten, an dieser Wand hier, kann man nur spezielle Waffen oder Schilder anhängen. So Schilder, die man im Laufe der Quests kann ergattern oder erobern, nennen wir. Genau, und da kann man dann nicht irgendwelche anhängen, sondern einfach nur die einzelnen Schwerter, für die, dass die Platzhalter da vorgesehen sind. Zum Beispiel der Streitkolben von Molag Bal. Dämmerbrecher, den kennen wir schon, den haben wir im Quest mit der, heisst da Dämmerstern, die Göttin Meridia, Meridias Stern, dort haben wir da das Schwert erobert. Und im Eingang haben wir noch meine Lieblingsklinge und meine Lieblingsbogen. Genau. That's it. Und ich würde jetzt mal sagen, der Hund, der kommt mit, folgt mir. Und der Fifi bleibt im Moment noch da. Du musst keine Angst haben, versteckt er sich hinter der Lydia. Das Ding ist so praktisch im Fall. Da kannst du ab und zu starkes Frostbiss-Spinnengift. So. Probiere das mal dreimal hintereinander schnell zu sagen, ich mach's nicht. Kannst ab und zu das Gift sammeln, und zwar ein starkes Gift, nicht einfach nur das Schwache. Ich zeige es euch rasch. Moment. Wenn man normal aus einer Spinne aus ein Gift sammelt, ist das meistens so ein schwaches Gift. So, ich zeige es euch. So. Seht ihr da? Schwaches Gift, schwach, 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 schwach. Und da wäre jetzt mal starke Frostbissgift. Da haben wir da aus unserem Fifi rausgezogen. Eben, recht praktisch. Gut. Und jetzt habe ich mich gewundert, ob wir vielleicht auch könnten, ich weiss es nicht, sagt ihr es mir, ob wir sollen das Kind adoptieren oder nicht. Ich möchte unbedingt das Haus füllen. Wenn das jetzt ein guter Grund ist, ein Kind zu adoptieren, keine Ahnung, Leute, entscheidet ihr. Entscheidet ihr, ob wir das Kind adoptieren oder nicht. Ich lasse völlig in eurer Hand. Wo ist er? Rache! Oi! Stirb! Stirb, stirb, stirb! Ja, ganz genau. Macht aber, was ihr seid. Hock doch mal irgendwo an, ne? Kollege? Hockst du mal irgendwo an, ne? Ja, genau, hock irgendwo an. Wo bist du? Da. Jetzt sollen wir die töten. Bist du dabei? Hoi Hund. Dieses Mal nicht. Nein, schon wieder klaut er mir meine Seele. Vogel, du. Der Miraak, unser Antagonist. Ich werde immer stärker. Ich weiß ja. Genau das Problem. Genau da. So, Leute, das war es mit unserer Folge. Das war jetzt nicht ganz so questlastig, wie es sonst einmal ist. Und ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen. Wenn ja, freue ich mich über einen Daumen nach oben und ein Abo. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ich freue mich. Ciao. Tschüss. Gift aus einer Frostbiss-Spinne. Frostbiss. Frostgift, Biss. Wie auch immer. Aus einer Spinne raus.